Kein schöner Tag, als ich dich wie immer sonntags holen wollte, weintest du, wolltest nicht mit. Als ich dich drücken wollte, hast du deine Ärmchen durchgedrückt mit aller Kraft. Als ich dir zu essen gab, warfst du es weg und quietschtest so laut du konntest. Sehr, sehr laut. Als du schließt, hielst du deine Kuscheldecke in beiden Händen fest vor deinem Körper, dein Köpfchen dicht am Gitter deines Bettchens. Friedlich gingst du deinen Träumen hinterher und ein Seufzen wich aus deinem Mund. Schlaf gut, Träume süß. Ich hab dich lieb.